Mit Dezemberträumen haben die beiden Kirchenchöre von St. Bonifatius in Wittmund und St. Marien in Jefa ihr Publikum in Jefas katholischer Kirche begeistert. Die stimmungsvoll beleuchtete Kirche war bis auf den letzten Platz besetzt. Eines der Lieblingsstücke der Chöre ist Linda Estrela, das der Brasilianer Miguel Quisneros, ebenfalls Chorsänger, aus seiner Heimat mitgebracht hat. Er begleitete seinen Gesang auf der Trommel und nun ist das Lied, das in Brasilien überall auf der Straße zu hören ist, auch Lieblingslied der Jeferaner. Vor allem nach der Zugabe. Quisneros Mutter, die zu Besuch angereist war, sang den Solopaar zusammen mit ihrem Sohn und bescherte den Zuhörern Gänsehautmomente.